Ich bin in Schleswig-Holstein groß geworden und habe einen großen Bruder, der mir sehr, sehr viel Musik immer gezeigt hat. Und er war auch auf der gleichen Schule wie ich. Und da hatte ich meinen allerersten Auftritt sozusagen, als ich mit ihm zusammen ein Lied gesungen habe. Ich sing zu Boden an der Wand, schau dich von der Seite an, ich weiß nicht. Und zwar haben wir von Glenn Hensert und Marquette E. Grover aus dem Film Once Falling Slowly gesungen, was sehr, sehr schön war. Und da habe ich so das erste Mal gemerkt, wie es ist, auf einer Bühne zu stehen. Und ich war so aufgeregt, aber die Leute fanden es voll schön. Und ich war so aufgeregt, wie es ist, auf einer Bühne zu stehen. Und ich war so aufgeregt, wie es ist, auf einer Bühne zu stehen. Und ich war so aufgeregt, wie es ist, auf einer Bühne zu stehen. Und ich war so aufgeregt, wie es ist, auf einer Bühne zu stehen. Und ich war so aufgeregt, wie es ist, auf einer Bühne zu stehen. Und ich war so aufgeregt, wie es ist, auf einer Bühne zu stehen. Und ich war so aufgeregt, wie es ist, auf einer Bühne zu stehen. Vielen Dank.